Einmal am Rande des Hains stehen wir einsam beisammen und sind festlich wie Flammen, fühlen, alles ist eins. Halten uns fest umfasst, werden im lauschenden Lande durch die weichen Gewande wachsen, wie Ast an Ast. Wiegt ein erwachender Hauch die Dolden des Oleanders. Sieh, wir sind nicht mehr anders und wir wiegen uns auch. Meine Seele spürt, dass wir am Tore tasten und sie fragt dich im Rasten, hast du mich hergeführt? Und du lächelst darauf, so herrlich und heiter und bald wandern wir weiter. Tore gehen auf, Tore gehen auf und wir sind nicht mehr zag. Unser Weg wird kein Weh sein, wird eine lange Allee sein aus dem vergangenen Tag.